Wir legen los und gehen gerade weiter zum Path, oder? Würde ich sagen. Ja, es ist Kann so. ich mich einfach einloggen? Bist du kann mich Battle Maus? Nein. Der Ich lockt werd mich da das ein. Spielen. Ich mache einfach mal Spielen. Weil ich bin ja da zum Zocken. Übrigens, Prost zusammen. Gesundheit. Sehr gelten. So, Jawohl, Also. jetzt. Ich bin da und ihr seid nie. Wo sind ihr denn? Ich habe gerade das Labyrinth zuerst abgeschlossen. Ja, ist okay. Wieso sehe ich dich nicht? Wieso sehe ich niemand von euch, ja? Ich sehe den Star Tricker. Das bin Ich ich. sehe den Bestel, den Nessa und den Tarchleich, aber das sind Leute, die ich sowieso mitnehmen muss schwätzen, oder? Aber die haben dann nicht einmal das Ausrufezeichen. Ich warte einfach mal da in der Mitte, bis ihr kommt. Ich gehe mal schnell in die Truhe schauen, Wie was ich heisst da du? innen habe. Ich bin der Game Rocker Rockt. Immer noch. Und immer wieder. Ja, also irgendwie muss ich ja dann mal einig zu dir kommen, Oscar, oder? Ich habe eine Quest, die heißt Reist nach Gefangenenpforte. Ja, habe ich auch. Sehr gut, dann sind wir dort wenigstens gleich weit. Aber Judy, ich müsste doch dich auch können einladen. Ja, eigentlich schon. Du musst auch Rechtsklick im Friends-Liste Rechtsklick auf Judy machen und dann können. Ja, aber Right, wir sehen uns ja nicht. Also, aber ich bin schon online, oder? Du musst Also, in Friends-Liste schauen. Ich sehe aber nur dich dort. Ich sehe einfach den Judy da. Spiel zuschauen. Ich kann ihn nur zum Zuschauen einladen. Handeln? Nein. Du musst in-game, nicht, Nicht auf Steam. nicht auf Steam, nein. Und wo sind denn da meine Freundes? Wo ist denn da meine Freundesliste? Mit S. Warte, jetzt habe ich da den doofen Chat auf da. Mit S. Ah, S wie Simon. Oder wer ist C. denn der Star Trekker? Das bin ich. Das ist der Wieso oben noch. bist du Stufe 36? Willst du mich eigentlich verarschen? Ja, aber warte, ich logge um. Ich kann. Also wenn ich nach Game Rocker suche, finde ich nur einen Game Rocker 3. Ah nein, halt, warte schnell, aber ich bin GameRocker_CH und ich habe dich nicht als Freund, lieber Judy. Ja, das ist so. Kann ich bestätigen. Ich habe euch beide als Freund. Hahaha. Also, dann Charakternamen eingeben. Judy. Such doch mal den Judy. Judler. Ich habe nur den Judler. Ja, das bin ich. Judy CH. Das wärst du. Nein, ich bin der GameRocker_CH. Und wie kann ich jetzt dir? Ah, in Gruppe einladen. Als Freund entfernen? Nein, in Gruppe einladen wahrscheinlich. Judy wird in deine Gruppe eingeladen. Okay. Wenigstens mal einen. Da hätten wir wenigstens mal einen bei mir. Schau jetzt. Ich teleportiere mich mal zu dir. Hallo? Bist du da? Wo bist du denn? Ich bin bei der Kiste. Ich bin nicht mehr das Zombie-Girl, ich bin jetzt auch ein anderer. Ah, ihr habt irgendwie einfach schnell so euch. Wie soll denn da noch der Zuschauer draus kommen, wenn ihr ständig wechselt? Welcher Zuschauer? Ja, das ist jetzt ein anderes Thema. Hey, hoi, nur verwirrt, du bist gemeint. Genau. Bist du da? Aber der ist wahrscheinlich momentan auch anderseitig beschäftigt. Aber liebe Skara, Ja. du bist irgendwie offline. Warte, was bin ich jetzt? Also ich bin unter Soziales, bin ich voll drin, voll dabei. Was machst du eigentlich? Also. Gut, jetzt Punkt 1. Ich muss dich einladen zu mir. Nein, schon nicht, oder? Du hast eine gute Einladung bekommen. Oh, yeah! Du bist der Gilde Schattenkrieger beigetreten. Alright. Oh, wir haben da eine Schattis haben eigene Gilde da. Ich glaube, das ist fast überall in eigentlich. Also das sind die, wo wir am Discord einmal sind. Ja, genau. Okay, ihr habt da natürlich mega viel Zeugs, aber ich mache einen auf Ego. Ich tu mein Zeug selber sammeln. Ich wollte mein Zeug selber sammeln und selber Was haben. Können wir das gerade plündern? Guild Stash. Ihr könnt im Guild Stash nehmen, was ihr wollt. Weil wenn jemand es nicht will, aber wenn ihr es nicht mehr braucht, tut es wieder rein. Okay. Ist das gut? Und dürfen wir noch etwas rein tun? Einfach Ja, so? aber nicht einfach Zeug, die Wert hat. Sonst muss Also, nachher irgendjemand muss kein es Schrott. umräumen. Ja, natürlich. Ja. Kein Schrott in die Kiste von der Gilde. Genau. Natürlich. Aber ihr könnt im Fall dort hier nehmen, was ihr wollt. Das kann man immer brauchen und der Deal ist einfach immer, dass man, es sind sehr viele so, Level Item drin. Einfach wenn man etwas hat, was wertvoll ist, was man nicht braucht, gehen wir es rein. Nimmt es raus und tut es wieder rein, wenn man es nicht braucht. Also ich könnte da schon etwas brauchen, aber ich nehme es jetzt nicht. Die wäre zwar mega geil. Und dann nimmst du Ja, der Kriegsbeil. Das wäre schon geil. Aber nein, eben, ich habe gesagt, ich wollte. Das hat sogar ich rein da, darfst du es nehmen. Das hast sogar du rein da. Ja. Aber ich Das kann ist- nichts dafür rein tun. Ich nehme es einfach. Nein, du hast einfach, du brauchst es, bis du es noch brauchst und dann tust du es rein. Gut, wie weißt du denn noch, was? Ja, ist ja. Grundsätzlich sind sie praktisch nur. Also du weißt ja, oh, eigentlich ist es noch ein geiles Item, ich brauche es jetzt nicht mehr. Und dann tust du es rein. Okay, die Aber- habe ich schon müssen haben. Viel wichtiger ist eigentlich die Frage, wieso bin ich nicht Offizier? Ich habe jetzt gerade müssen darum kämpfen, dass ich Offizier bin, und ich bin an und für sich der Gründer von dieser Gilde. Wieso Haben bist du die nicht da Offizier? militärische Ich Schlacht? weiss auch nicht, keine Ahnung, weil ich nicht gespielt habe, was sie da Gilde gemacht haben. Da habe ich den momentan Gildenchef müssen anschreiben, er soll mich doch mal promoten. Der hat mir dann gesagt, ich mach schon, aber komm online mal. Ah, Also gut. so läuft das. Crawler Ivy. Gell, krass, hä? Aber Mega Sarah, du krass. bist irgendwie immer noch nicht dort, wo ich und der Judy sind. Ja, ist ja der Game Rocker. Gib mir mal eine Gruppe, du hast doch eine Gruppe gemacht. Ich habe eine Gruppe gemacht. Hast Du keine hast eine Gruppe gemacht, ja. Was? Ich habe eine Gruppe Ja, wenn du gemacht? mich einladest, machst du eine Gruppe. Aha. Dann muss ich das so machen. In dem Okay, Fall. dann hat hier Prisoner's Gate oder als Nächstes. Nein, wir haben Gefangenenpforte. Genau. Würdest du dich bitte uns anpassen? Jawohl. Bitte. Bitte so reden, dass wir es auch alle verstehen. Wer ist das da? Verstanden. Also, das heisst, wir gehen jetzt in Ledge, oder? Keine Ahnung, wie das auf Deutsch heisst. Wo bist denn du? Du bist immer noch nicht da. Ich sehe Doch. dich nicht. Ich euch schon, da. Guck. Ah, jetzt sehe ich dich. Ja, du bist der mit den grossen Flügeln. Nein, ich bin der mit dem Bogen, der vor dir rumlatscht. Ah, ja, okay. Wir müssen in den Felsvorsprung, Also. Oder? Können wir jetzt starten? Oder soll Ja, ich von jetzt mir schnell strippen? Also nein, warte, ich mache noch schnell zuerst einen Strip, weil jetzt wird es heiß. Achtung, liebe Leute. Okay, gut, das ist keine Webcam. Ja, also wenn die willst, wenn ich die soll anschauen, musst du Geld hinlegen. Nein, danke. Oder, noch viel besser wäre, mir gerade eine Webcam kaufen, dann hätte ich nämlich eine. Gut, nein, easy. Was machen wir? Wir gehen im Crawler. Kannst du nicht einen Namen nehmen, der irgendwie, ja, aussprechbar ist? Wir gehen im Skara nachher. Wohin gehen wir? Crawler Ivy, kann nicht so schwierig sein. Also mein letzter Waypoint ist der Ledge, ich weiß nicht, wie der auf Deutsch heisst. Der Felsvorsprung. Unterwasserpassage. Hast du nicht einen Nein. Felsvorsprung? Oder überschwemmten Tiefen. Warte, mach es so. Ah, dann fehlt Oh, mir der. halt, ich Folgt weiß nicht, zu was mir. ich muss killen. Scheiße, ich muss noch schnell mein Discord auftun, ich weiß nicht, was killen. Du hast mir doch da so einen Link mal einisch geschickt. Oh, Kannst du finde zu ich mir kommen, Jude, ich bin schon am Töten. Jetzt wart doch mal! Ei, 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 du! Du bist wieder so Wirklich? schnell, ey, Es ist unglaublich. unglaublich, mit dir komm, schmeißen aus der Gruppe. Soll ich? Komm, Echt jetzt? schmeißen aus der Gilde. Verdammt, wo hast du das gepostet? Soll ich noch? Beim Skara da, Path of Exile. Aber welches ist es jetzt? Hä? Der Molten Strike, irgendetwas. Forum, da, Oh, Scheiße, da, hab ich da. nicht weggemacht. Ja, der Trickster. Der ist's. Ah, halt, Moment, das haben wir nicht gesehen. Ich kann Also, dir nicht wieder, soll das wieder schicken? Nein, ich hasse, ich hasse. Ich hasse, ich muss nur aus dem richtigen Ort scrollen. Sehr gut. Ich bin wieder so weit. Ist gut. Okay, kann es jetzt losgehen? Endlich. Wo sind ihr? Ah nein, ich war. Fort mal zu mir. Fort zu Ja, mir. ja, Klick auf ich das bin blaue gut Ding. unterwegs. Dann nimm Bist du auch bei dir? Dann nimm noch den Waypoint, den hast du gerade nicht. Wieso habe ich den noch nicht? Keine Ahnung. Jetzt haben. Ist gut. Okay, also. Also, ich habe mein Ich bin bereit für Befehle entgegenzunehmen, aber Hauptsache, es wird gefetzt, ich will fetzen. Also Richtung Süden. Da. Immer in die Richtung, wenn man daher kommt von den drei Steinen. Falls ihr es mal gerne denkt. Warum? Der ist so Ich hab's über. Verpasst. Was hast du gesagt? Was hast du gesagt? Falls wir wieder einmal einmal gamen. Übrigens, ich weiss nicht, was jetzt passiert unterdessen. Komm, wir probieren die einfach mal alle zu töten, aber sterben nicht. Nein, wir sterben nicht. Oh verdammt, aber warte, ich bin nicht sicher, ob ich nicht sterbe. Oh nein, da ich nicht wollen, nein, ja, egal. Ich muss zuerst schauen, was mein Charakter eigentlich so braucht. Ich habe da das lustiges Schrapnellgeschütz, wenn ich nicht weiss, ob es etwas bringt. Ich muss da schnell etwas fortrühren. Das und das brauche ich nicht. So, seid ihr schon am Weiterfetzen? Mhm, da hat es noch ein Glas Quest zum Nehmen. Ja, nehme ich. Jetzt seht ihr links unten so eine Schatztruhe, oder? Gerade auf der Fläschli. Links unten? Gerade auf der Fläschli. Gerade auf der Fläschli. Ju. Okay, und die, wenn wir die möglichst hoch aufbringen, jetzt ist schon vorbei. Ich Dann kann es was? nicht checken. Das ist schon erledigt. Ja, umso höher rauf, dass man die bringt, umso geilere Rewards gibt's. Okay, und auf Deutsch? Umso höher rauf, dass wir die bringen, umso bessere Sachen droppen. Und auf Deutsch? Geht aufs Feld. Geht aufs Feld. Sehr gut, sehr schön. Also, ich hoffe einfach, dass ich da zum Hochstufen klicken. Ah, ich kann da jetzt irgendwie alles mal ein bisschen Aber weißt du, das macht doch das aber, wenn es Pause ist. Ist ja jetzt gerade gewesen? Was? Ist nicht gewesen. Also ich hab gerade nicht gekämpft und wenn ich nicht kämpfe, habe ich doch gerade Pause. Okay, einfach wenn du nicht in der Region anderthalb Bildschirme oder zwei Bildschirme in der Nähe bist von denen, die du töten, bekommst du XP nicht. Ah, Oh, der baut wieder. Hure Ninja Looter. Ah nein, ich kann nicht besser. Ah, was? Umwandlungssphäre. Ja, die nehme ich mal mit. Aufnehmen. Ja, Hure so Ninja Zeug Looter. immer aufnehmen. Alles Ninja Alles Looter. Sphäre, Zeug da, Zeug am Boden. All das Zeugs am Boden einfach nehmen. Oh, da kommen aber gerade ein paar, hä? Ah, egal. Da ist ein Boss. Eigentlich müssten wir den nicht killen, aber dann nehmen wir an, wir beide Der da. killen. Was, der ist ein Boss? Das ist ein Boss? Der macht ja gar Oh gut, der draufgegeben ist oben dran, hat so goldige Dinge rundum. Oh, Ja, ich habe kein Mana mehr, okay. ich bin Mana krank. Was machst du da? Hör doch auf. Das ist weg mit Copper Sword könnte gut sein für dich. Ich nehme es Game mal. Rocker, ja, genau. Ja, hast schon einfach mal genommen. Wo sind denn da durch geht's? Identifikationsrolle? Hat die niemand? Dann nehme ich sie. Mitnehmen unbedingt. Hure Ninja. Also es ist einfach kurz, ist es nur für jemanden zugänglich und nachher wird es aufgetan für alle. Könnte so ändern, aber Seuchenmaske, die nehmen wir auch schnell mit. Ah, da kommen schon wieder ein paar. Every death brings me life. Ah ja, okay. Das ist schön, dass du das so siehst. Da geht's weiter in dem Fall. Oh, gang hier. In Anstieg. Jetzt gehen wir bergauf. Normalerweise geht's doch bergab. Ab, ab. Oh, Die sind ja alle tot, bevor ich überhaupt hinkomme. Wo sind ihr? Wieso sind ihr jetzt nicht so auf ihrer Seite? Ja, ist der Pulte wieder alles und dann kommt dann wieder Geschrei, ja. Wollen wir so mal probieren mit dem Eis? Ja, mach mal. Komm da hin, du Sack! Was machst du? Wieso haust du Also ab? Möglichst viel killen. Ja, das machen wir so oder so. Aber es hat irgendwie nicht. Your humble servant thanks you, my Da ist god. alles weg. Also, nächste Gruppe. Alles killen, so schnell wie möglich. Wir gehen einfach mal vorwärts. Voll rein. Oh, da hat's Ab Portal ins da. Ziel. Ah, ich hab kein Mana mehr. Schon wieder kein Mana mehr. Tun wir Mana-Trank drücken. Ja, bin ich dran, bin ich dran. Wo bist der Porter? Was für ein Porter. Ah, da hat's gerade wieder irgendwelche Viecher gegeben. Ja, das ist gut. Alles weggemacht. Du willst einfach alles weg haben. Ja, wir sind schon Level 2. Schau unten links auf dem Ding. Und links, Level 2. Das ist, Was weißt du? Ob der Fläschchen hat so eine kleine Schatztruhe. Ah ja, Genau. Und jetzt siehst du, es ist schon Level 2. ja. Und das heisst einfach etwas. Ja, umso höher wir das raufbringen und jetzt sollten wir etwas tun. Ja, jetzt ist gut. Okay, jetzt droppt es da bei uns irgendwie. Das Korallamulett. Nein, eine Kiste, wieso hat niemand aufgemacht? Also noch schnell, hat ihr da den Porter genommen da oben? Nein. Ja, komm, noch schnell holen. Schnell, dass ich das bekommen habe. Ah, da oben ist er. So, jetzt haben wir ihn auch. Muss ich auch noch schnell ein paar Judy. Sachen? Der könnte gut sein für dich da. In Fixed Rusted Coif. 13. Warte, ich muss mal schauen. Ich brauche, glaube ich, über Rot, Blau. Ich muss es nochmal genau anschauen. Blau und Rot. Bin ich Das jetzt, habe habe ich ich die dann Rot. Maske an? Nein. Der Frust haben. Ah, ich habe sie gar nicht an. Habe ich sie jetzt da? Jetzt habe ich sie an. Gut, geil. Geil. Ah, Heuner verwirrt. Ist das nur inszeniert oder da könnten dort auch Fremde auftauchen? Ich weiß jetzt halt nicht, was das meinst, aber wir sind Ja, es eigentlich ist alles am Inszenieren. instanziert. Es ist inszeniert ist alles, ja. Aber instanziert. Ah, Nein, instanziert. du kannst nicht einfach zu uns kommen, ohne dass. Also wenn du in der Gruppe bist, kannst du zu uns kommen. Aber ohne Gruppe ist es unseres. Also du darfst gerne mit uns einfach einmal kommen mitzocken, heisst das. Ich lade dich dann gerne in meine Gruppen ein, die wir momentan haben hier. Und dann lade ich dann das Karat zu der Gilde ein. Habe ich das richtig verstanden? Also einfach jeder lädt ihn. Ja gut, so hast du den Jude eingeladen. Ja. Du, ey, lange da langsam. Ah, da steht irgendetwas, was ich nicht will jetzt lesen.